Also gut. Sind alle Ausländer da? Hä? Sind die Ausländer? Ja. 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 Sind Sie stolz auf das? Hä? Ja. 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 Sie sind ja da in der Schweiz. Ja, also, keine Ahnung, ich weiß nicht. Weißt du nicht? Meine Eltern sind da gekommen. Ja, von was sind sie da gekommen? Die haben gesagt, Für Geld. Für Geld. Hey, yo zusammen, was geht ab? Wir sind hier in Aarau. Ich bin hier heute als Weihnachtsmann rum, habe hier Geld dabei, ich verschenke das. Das ist August, der Weihnachtsmann nicht rote Sachen an. Hast du mal einen Weihnachtsmann gesehen, der schwarz ist? Nein. Also, ich würde sagen, wir stellen ganz normale Schulfragen. Hä? Wenn Sie es richtig erraten, bekommen Sie 10 Stutz. Also, ich würde sagen, let's go, peace. Ich bin jetzt der Weihnachtsmann und ihr habt die Chance, etwas zu gewinnen, gell? Das Einzige, was ihr machen müsst, ist einfach eine Frage beantworten. Was ist der längste Fluss in der Schweiz? Rein oder so, nicht? Rhein. Rein. Rheinach. Rein und nicht rein. Doch, Rhein. Richtig, ja. Also, weil du der Zuerste gewesen bist, bekommst du Geld. Boah, danke, Bruder, ich hab kein Geld. Sehr gut. Nein, du bist langsam. 10 Franken, schau. Was machst du jetzt mit diesen 10 Franken? Boah, ich kann vielleicht Mäckes, hol mir ein fette Big Mac, weißt du? Und dann essen und so. Chillig und so. Alles klar, gut. Was habt ihr mit 10 Franken gemacht? Keine Ahnung, auch Mäckes gehen. Mäckes go. Also, der fette Big Mac. Du? Fetter Big Mac. Könnt mir jetzt folgende Frage beantworten? Was gibt 4 plus 4 mal 4? Ich würde sagen 20. 32. 36. Wie bist du auf das gekommen? Keine Ahnung, weiß doch nicht. Nein, das sind 24. Doch, Bro. 4 plus 4 gibt 8. Mal 4 ist 24. Sicher? Nein, 32. Es ist 32. Es ist 32. 32. 8 mal 4. 32, glaube ich. Ja, voll. 32. Es ist nicht ein Punkt 4 plus 4. Oh shit. Nein, es Bro. ist 4. Bro, ich bin sechs Schüler, was mach ich aus meinem Leben? Nein. Hey, wärst du bei 20 geblieben, hättest du bekommen jetzt. Nein, fick Mutter. Leider verpasst, aber erzähl mal, was hättest du mit den 10 Stutz gemacht? Ich wär mehr gegangen, ich sag dir ehrlich. Was hättest du gönnt gehört? Ja, keine Ahnung. So McFlurry oder so. Würdest du sagen, dass du gut in der Schule bist? Nein. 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 Welche Fächer bist du nicht gut? NT, weißt du, was NT ist? Ja, voll. Ja. Naturtechnik. Ja, genau. Ich bin auch nicht so gut in Deutsch. Also Deutsch okay, also ich bin so mittelmäßig. Nenn mir mal drei Adjektive. Adjektiv. Ja. Schön, gelbe, also bist du der gelbe Mann. Okay. Und Aber bin ich ein geiler Mann? Nein. Warte, lass mich kurz überlegen. Ey, warte. Weiß. Der weiße Mann. Weiß. Ja. Sicher. Der weiße Mann. Okay, ist gut. Adi, hast du 10 Franken gewonnen? Sure? Ja. Okay. Ja, siehst du. Weißt du, ich war Lehrer gewesen früher. Echt? Ja. Jetzt bekommst du vom Lehrer Geld, weil du die Frage richtig beantwortet hast. Erzähl mal jetzt, was machst du jetzt mit dem Geld? Ich würde sagen Mac. Alle Mac. Ah, okay, wieso nicht? Ich habe jetzt 10 Franken für euch. Was wäre ihr parat für das zu machen? Alles. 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 Was soll Außer Boden ablecken. Was Mir soll egal, sie, alles, Bro. also, was sollen sie für 10 Stutz machen? Also gut, Heidi. Liegestütz, also. Wer am schnellsten 20 Liegestütze hat, let's go. Am schnellsten Liegestütz, ja. Ich hab nicht gezählt. Ja, ich glaube, du bist in Führung. Und 20. Ich glaube, du hast 20 jetzt. Weißt Also, gut, da. So, gratuliere. Dankeschön. Also, erzähl mal, was machst du mit diesen 10 Stutz jetzt? Ich geb's ihm, weil er hat mir so ein paar Sachen gezahlt, deshalb gebe ich's ihm. Alter, ist das süß. Entschuldigung. Meinen Sie, können mal ein bisschen etwas Lüteres machen, damit wir so. Oh, ja, das gehört vielleicht nicht dazu. Wir müssen ein bisschen abtanzen. Also, gut, wir müssen ein bisschen tanzen, jawohl. Musik. Wo kommst du? Land? Ich komme ja aus von Slowakei. Kommst du Slowakei. Slowakei? So, Kolo. Was? Also, machen wir. Aber Was macht ihr in Aarau? Sachen kaufen. Shoppen. Für seinen Ring holen. Oh, okay. Gratuliere. Wer hast du den Antrag gemacht? Den Antrag hat es noch nicht gegeben, aber es ist ein Weihnachtsgeschenk, weißt du? Ist ja herzig, ist ja herzig. Wie gesagt, ihr könnt einen Zehner gewinnen. Das Einzige, was ihr machen müsst, ist eine Frage beantworten. Es gibt ja in der Chemie ein Elementsymbol. Weißt du, was das Periodensystem ist? Das haben wir momentan durch. Ah, das haben wir momentan durch. Ja. Ja, aber wie heisst das abgekürzt? Eben Sauerstoff und Kohlenstoff. Das ist kein H2O. Was ist jetzt eben? Elementsymbol von Sauerstoff und Kohlenstoff. Ja. Für das müsst ihr in Chemie eigentlich nicht aufgepasst haben. Das weiss man. Das existiert nicht. Ja, das weiß man. Ja, genau. Aber wieso weißt du es jetzt nicht? Wenn ich Blackout habe. Aber ich kann dir den Baum zeichnen. Wie das aufgezeichnet ist, das kann ich sonst zeichnen. Ja, aber das braucht mir jetzt gerade nicht. Und ich glaube, das ist ja aufwendig jetzt. Ich bin eigentlich gut in Natur und Technik, aber jetzt gerade habe ich vollkommen das Blackout. Ich bin gerade völlig am Überlegen. Nein, so peinlich. Hey. Fragen Sie uns eine Frage, wir wissen nicht mal die. Ich könnte euch mal fragen, was hättet ihr mit den 10 Stutz gemacht? Gespart? Spart, okay. Ja. Ihr gegeben wahrscheinlich. Wieso? Weil sie meine Schwester ist und sie Das noch nicht verdient. Das ist herzig, ja. Ja, jetzt einfach auf die Seite da ein bisschen sparen und so. Das ist eine vernünftige Antwort, aber schade. Sehr schade. Aber trotzdem, danke, dass ihr dabei gewesen sind. Was ist das? Sag mal, was bist du? Eistee Lemon oder Eistee Peach? Wo ist der Lemon? Wieso? Schmeckt einfach besser. Ich bin für Peach. Lemon. Eistee Peach? Du Was wäre der parat für 10 Stutz zu machen? Random Leute so irgendwas Peinliches machen oder so. Was heißt das? Ja, so Nackenklatschen geben, random Leute oder so. Random Leute Nackenklatscher geben? Normal. Wisst ihr, was der 360 Kick ist? Ja. Weißt du, das ist der Kick, den ich die ganze Zeit mache. Ja. Ja, ich kann den. Wollt ihr das mal probieren? Aber bekomme ich etwas, wenn ich probiere? Eben, der, der es am besten vorzeigt, bekommt 10 Franken. Okay. Also, was würdet ihr sagen? Wer hat von Ihnen zwei jeder 10 Stutz verdient? Der Kleine. Der Kleine. Also gut, ja, ich würde das sagen. Ein bisschen besser gewesen, aber ist beides gar nicht so schlecht gewesen im Fall. Ich bin stolz auf euch sein. Wenn du Ehre hast, teilst du das Geld mit ihm. Ja, ich mache es schon. Also, sehr gut. Also, erzähl dir mal, was macht ihr? Oh, sorry. Erzähl mal, was würdest du jetzt mit dem Geld machen? Ich weiß gar nicht. Ich glaube, Mac oder so. Ich verteile 5 Franken und nachher würde ich, glaube ich, so Alokis oder so Mac holen. Ja. Kannst du mir Nachbarländer von der Schweiz aufzählen? Frankreich, Italien, Deutschland, Spanien, Liechtenstein. Leider falsch. Spanien wäre nicht gewesen, aber Österreich wäre es gewesen. Schade, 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 schade. Was hättest du mit den 10 Franken gemacht? Ich hätte es für ein Weihnachtsgeschenk ausgegeben. Für meinen Onkel. Für deinen Onkel? Ja. Was hättest du ihm gekauft? Ich hätte ihm ein Kettchen gekauft. Das ist herzig, das ist herzig. Ja. Wenn wir uns eigentlich zudrücken? Ja. Ja, oder? Also gut. Das war wohl eine gute Antwort gewesen. Deswegen hast du es dir auch verdient. Da, und Zehner. Danke vielmals. Sehr schön. Ich grüße gerne meine Mutter und meine Schwester dort hinten. Ah, ja. Und natürlich meinen Onkel. Genau. Danke vielmals. Würdet ihr sagen, dass ihr gut in der Schule sind? Nein. Also ich denke, ich könnte mehr, aber... Lüg nicht. Er ist schlecht. Ey, ich bin besser, als du denkst. Welche Fächer sind eure Problemfächer? Mathe. Franz. Wie bist du in Franz? Schlecht. Fangen wir mal mit einem ganz einfachen Satz an. Könnte man das auf Deutsch übersetzen? Oder nein, auf Französisch übersetzen? Ich wohne in Aargau. In Aarau. J'habite Aarau. J'habite à Aarau. Stark. Wir haben jetzt aber in zwei... Ah, da, schau. Erzähl mal, was machst du jetzt mit dem Zehner? Ich glaube, ich gehe weg. Hast du nicht vorher gesagt, dass du es mit ihr teilst? Nein, das hat sie teilt. Sie hat das gesagt. Aber wir sind ja Cousins, wir müssen zusammenhalten als Familie. Ja, doch schon. Ich glaube, wir kaufen einfach beide etwas zusammen. Schwör? Nein. Jo Leute, das war's mit der Umfrage. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Entschuldigung, was halten Sie von den heutigen Jugendlichen? Bruh, ich schwöre, immer, ich habe regiert und so alles gebaut, weißt du. Das ist alles gebaut? Ja, Bro, aber Bro, ich muss dir etwas sagen. Früher, Bro, weißt du, früher habe ich immer fünf Packungen Ziggis geraucht. Du hast 5 Packungen am Tag? Ja, aber Bro, jetzt macht jeder 10 und so, weißt du, Bro. Nur 10 Ziggis am Tag rauchen? Ja. Schon ein bisschen schwach, hä? Jetzt, was machen Sie jetzt gerade? Bro, ich muss gleich heiß gehen, ein bisschen jonglieren, weißt du. Ich fliege immer FC Aarau, weißt du. Bribi, ich habe dort gespielt. Du hast dort gespielt? Ja, Bro. Und look, ich muss dir etwas sagen. Also, sag mal. Look, Bro, gleichzeitig gehe ich immer so, Ziggy am Rauchen, mein Ball ist sauber. Ich so, pui, Ball ist weg. So. Das machst du so, ja? Nachher, Ziggy so. Nachher so, nachher so. Ich Ronaldo, weißt du. So. Ah, bist Ronaldo. Also bist du eigentlich der Trainer von Cristiano Ronaldo? Ja. Vielen Dank fürs Interview und... Bitte, ja. Bro, aber... Du! Wir müssen folgen, liken und kommentieren. Sonst ist es vorbei. Vorbei! Vorbei! Okay, ist gut.